Liebe Bergfreunde, ein herzliches Bergheil zur virtuellen Wintersonnenwende hier auf unserem Adventskalender. Endlich werden die Tage wieder länger. Wir stecken mitten in der Skisaison und fast alle Gipfel halten Winterschlaf. Wie der aufmerksame Zuhörer bereits in meiner Anrede bemerkt, verzichte ich auf irgendwelche Sternchen in der Endung, weil ich lieber eine 5 mit Sternchen klettere, als mit Sternchen im Fließtext in zu sein. Meine Verehrung für das Schöne und für das starke Geschlecht, wie auch für die sächlichen Mitglieder unserer Berglergemeinschaft, möchte ich auf eine bessere Art und Weise zeigen. In den vergangenen Monaten entstand ein bescheidener Postkartenkalender suburbaner Prarialpoesie mit dem Titel Gutflug 2022 aus den Spitzenfedern meines Bergfreundes Alfred Kinne und meiner Wenigkeit. Inspiriert wurden wir beide in den tristen Stunden des chor- und schweizlosen Dahinvegetierens der letzten Monate, neben einigen wenigen Hopfenkaltschalen, besonders von den einfachen Reimen des altbekannten und von uns verehrten Heimatdichters Kurt Schramm. Auch die unvergleichlichen Schüttelreime unseres gemeinsamen Bergfreundes H.P. aus der bekannten sächsischen Bergsteigerdynastie, derer von Petzolds, unter dem Leitspruch »Reim dich oder ich schlag dich« hatten einen gewissen Einfluss auf unser Debütwerk. Es geht zwar sicher noch besser, aber nicht viel. Speziell in meinem Falle hat sicher die Anregung unseres verehrten Bergfreundes Herbert Richter alias Fliege eine Rolle gespielt, mich öfter und intensiver mit der deutschen Sprache zu beschäftigen. Seine größte Sorge dabei war, nicht auf das Niveau des verhassten Moderatorengesindels in der Glotze abzusinken, sondern Sprachwitz mit kühnen Ideen zu kombinieren und an dieser Stelle auch mal unverblümt auszusprechen. Herausgekommen ist nun also dieser kleine, nicht handsignierte Kalender mit 24 bislang unveröffentlichten Gedichten, der bei uns beiden für einen bescheidenen Unkostenbeitrag von 2 € erworben werden kann. Wem der Kalender trotz des überschaubaren Niveaus doch gefällt, der trägt seiner Familie mit roten Wangen und glänzenden Augen ein etwas anderes Gedicht unter dem Weihnachtsbaum vor. Flamme empor, du Bergfinkenchor! Flamme empor, Flamme empor, steige mit deinem hellen Scheine von den Gebirgen am Rheine, blühend, blühend empor, blühend empor. Bei den blauen Flammen wachse, wachse der Mut, wachse der Mut. Leuchtender Schein, leuchtender Schein, siehe, wir singen den Paare, Das ist ein bisschen zu lang.